Ihr Hauptleut blast die Trommelruhe und lasst euern Fußvoll halten an. Nicht zu machen, Feldwebe, meine Kinder sind nicht fürs Kriegsgeschäft. Will vom Krieg leben, wird ihm wohl müssen auch was geben. Dreck muss man schlucken können, sonst geht's abwärts. Der Krieg wird seinen Mann verwehren. Was? Du hast ihn nicht gekannt? Gebt ihn auf den Schindanger! Der Krieg ist nichts als die Beschäftigung. Ich gehe mit oder ohne dich. Und zwar heute. Im Krieg ist noch allerhand drin für uns. Und statt mit Käse ist mit Leib. Sagen Sie mir nicht, der Fried ist ausgebrochen, jetzt wo ich neue Waren eingekauft hab. Ich hab nichts anderes gemacht als vorher auch. Aber im Frieden! Die Fotenruf Und was noch nicht gestorben ist Das macht sich auch die Sorgen nur Ich bin nicht gestorben. Aber im Frieden! Vielen Dank.